Hier ist euer Genussmittelverkoster mit dem Special Guest und wir wollen euch heute, da ist ja der Columbus, vor einem schönen Kaminfeuer 2 Biere vorstellen. Ich habe mir mitgenommen Pilger Naturtrüb, läuft super mit der Sprache, 5,0%, irgendwas aus Paderborn, und hier ist der Columbus. Ich bin auch dabei. Nein, das war ein Witz. Nein, aber Der ich Columbus ist auch dabei. Genau, ich habe jetzt so ein Faxe-Ding mit Geschmack. Das ist auch nicht schlecht. Für den Start ist das gut. Genau, aber jetzt übergebe ich das Wort wieder dem Genussmittelverkoster. Ja, was soll euch der Genussmittelverkoster jetzt erzählen? 5,0 hat er ja schon erzählt. Ein Bierchen aus Paderborn ist es. Wasser, Gerstenmalz, Hopfenextrakt und Hefe. Hopfenextrakt ist natürlich immer geschummelt. Schmeckt ein bisschen, war für mich ein bisschen mehr nach Industrie und so was. Wie auch immer, aber von einem Paderborner, auch wenn es nicht von einer Paderborner Industrie ist, passt das schon. Ich gieße mal ein bisschen ein und den Rest will ich auch gerne mal für einen Ex wieder für euch genießen. Von daher, ja genau, aber Ex schaffe ich heute nicht. Suff Stoßt. Nee, das schaffe ich Suff Stoß und Liter, das schaffe ich. Ja, das schaffe ich auch nicht, aber Suff Stoß und Suff Hub. Viel zu viel Kohlensäure drin. Oh. Ja. In dem Faxe Red ist tatsächlich viel zu viel Kohlensäure. Ja. Und da stimme ich dem Columbus zu. Die ganzen Baerbox bleiben, wie gesagt, drin. Da stimme ich dem Columbus zu. Jetzt passt das. Das ist ein ordentliches Bier oder was auch immer. Das kann man richtig gut saufen, aber auch nichts Besonderes. Aber was Besonderes ist, ist hier ein schöner Kamin. Ja, Kamin nennt sich das. Ja, genau. Im Hintergrund und ein Aquarium und was nicht auch alles. Und da das nicht mein erstes Bier ist, wie man das merkt, würde ich es an dieser Stelle abschließen. Und wie gesagt, bei 33 Abonnenten kommt was ganz Besonderes. Mit Grüßen an alle möglichen Leute und was nicht auch immer, und einer Tröte im Hals. Ja, genau, und alle, die mich auch kennen. Schönen Gruß. Und wahrscheinlich kennen wir uns eh alle. Alle Abonnenten, die ich, Sebastian, kennen. Genau. Servus, Prost. Damit hat er auch meinen bürgerlichen Namen verraten, aber lassen wir mal drauf, weil das ja immer alles Wantek ist. Und grüß Gott und bis ganz bald. Ciao, ciao.